meine alte Liebe, unsere rassige Dunkel, mit dem Weißbier, da habe ich mein Freund. Und weil man ein Weißbier nicht heiraten kann, bin ich ein Jungsäubling bis heute. Der Aloysius Bock, der heißt weil ich, weil ein Engel, das dort stimmen, weil noch ein paar Maß von dem Startbier, jetzt tut Engel singen. Weißbierzwerge und das Märchen der Weißbierzwerge von Abensberg gibt, ließ sich der Meister Hundertwasser dazu bewegen, den Kuchenbauerturm, eine Wohnstadt für unsere Zwergenfamilie zu schaffen. Wir kleinen Zwerge haben dieses erste Wunder vollbracht. Bananenduft darf auch noch sein. Dann ist es recht. So riecht Natur. So riecht ein großes Weißbier nur. Ich bin Zwerg Dr. Kerngesund. Durch mich erst wird die Sache rund. Vortrefflich, welche Lebenskraft steckt in dem Schlückchen Weizensaft. Steigert Verdauung, Lust und Freude. Entwässert, reinigt, trinkt ihr Leute. Ein Weißbier macht den Körper frisch. Drum stellt euch eins auf euren Tisch. Man nennt mich Dr. Sigmund Glück. Dies Weißbier ist mein Meisterstück. Mein Werk ist das A und O, denn ich mache die Menschen froh. Die Wehmut weicht der Heiterkeit. Durch mich entsteht Geselligkeit. Bier kann ein Wundermittel sein. So manches Pärchen stimmt mit ein. Ein Prost, ein Weißbier oder zwei. Nach 40 Wochen seid ihr drei. Ich schau, riech, schmeck und prüf den Schaum. Der erste Schluck, es ist ein Traum. Vollendet ist das Meisterwerk. Mein ganzer Stolz als weißer Zwerg. Meister Hundertwassers Kunst, schenken wir auch unsere Gunst. Er hat, und das ist wohl bekannt, sich Meister Dunkelbund genannt. Er ruht unter einem Magnolienbaum, sein Geist erfüllt jetzt diesen Raum. Er wollte, wie wir denken, die Menschen mit Freude und Glück beschenken. Hört aus diesem Geistermund die Botschaft von Meister Dunkelbund.